She created magic for my family Hallo ihr Lieben, auf diesem Weg wollen wir uns für eure tolle Unterstützung im vergangenen Jahr bedanken und wünschen euch und euren Familien ein schönes Weihnachtsfest und natürlich einen guten Rutsch ins neue Jahr. Wir freuen uns schon total aufs neue Jahr und auf viele spannende Projekte mit euch. She created magic Frohe Weihnachten aus unserer Zauberwerk Lounge. Wir wünschen euch und euren Familien und euren Freunden ein besinnliches Fest, dass ihr euch gut erholen könnt und dass wir alle gestärkt und entspannt ins neue Jahr starten können, wo wir euch mit Zauberwerk natürlich auch ein bisschen überraschen wollen. Auch ich wünsche euch zauberhafte Weihnachten. Ihr seid einfach nur großartig. Diese tolle Unterstützung von euch als Fans, die Partner, die Zauberwerk aufbauen, die uns Vertrauen geschenkt haben und natürlich das komplette Zauberwerk-Team. Ohne euch, allen Leuten da draußen, wären wir nicht da, wo wir jetzt sind. Jetzt heißt es erstmal Weihnachten feiern, mit der Familie zusammen sein, Silvester feiern und da heißt es eigentlich nur noch, guten Rutsch und bis zum nächsten Jahr, im 2018. She created magic For my family She made a holiday offered es sie goddamn 46 there we Bis zum nächsten Mal.